Ich hab meine Tante geschlachtet Meine Tante, die war alt und schwach Ich hab bei ihr übernachtet Und hob in ihren Kisten nach Darin fand ich dolpene Haufen Fand auch ein paar Bieren verliebt Ich hör die Tante schnaufen Ohne Mitleid, ohne Zartgefühl Ich hab sie geschlachtet Meine Hände, die war im Blut getrennt Ich hab sie geschlachtet Mein Gewissen, das hab ich verschenkt Weißt du nicht? Weißt du nicht? Weißt du nicht? Weißt du nicht? Das macht man nicht Das Gold war schwer zu tragen Viel schwerer als die Tantenlochen und die Tantenlochen